Ja, vielen Dank, Nadine, für diese wunderbar warme Einführung. Ich freue mich sehr, hier zu sein im Kontext dieser Ringvorlesung. Und dieser Vortrag war tatsächlich auch ein bisschen eine intellektuelle Herausforderung für mich, weil Resonanz als Konzept an sich, diejenigen, die in das Buch von Hartmut Rosa hereingelesen haben, ist sehr komplex, ist sehr umfangreich und theoretisch fundiert. Und ich hoffe heute, Ihnen in diesem Vortrag den Bogen, so wie es Nadine auch angekündigt hat, spannen zu können von Bildung, sozialökologischer Transformation und Resonanz. Ein von mir sehr geschätzter Bildungsphilosoph, David Orr, hat einmal gesagt, normalerweise gehen wir davon aus, dass ein Mehr an Bildung automatisch zu einem Mehr an sozialer Gerechtigkeit und ökologischer Verträglichkeit führt. Tatsächlich ist es aber so, dass die meisten Menschen, die für die größten Katastrophen verantwortlich sind, eigentlich Menschen sind mit Bachelor-Titeln, Masterabschlüssen und Doktortiteln. Insofern fordert David Orr nicht ein Mehr an Bildung, sondern er fordert uns heraus, eine andere Bildung zu suchen. Eine Bildung, die in die Tiefe der Dinge geht. Und in meinem Vortrag möchte ich in gewisser Weise Sie mit auf eine Reise nach der Suche durch eine Bildung, die in die Tiefe der Dinge geht, nehmen und auch eine Bildung, die in die Tiefe derjenigen Subjekte geht, die lernen. Und dabei möchte ich Hartmut Rosas Theorie der Resonanz nutzen und mit bildungstheoretischen Ansätzen in Beziehung setzen. In Bildung wird schon lange das grundsätzliche Potenzial für eine Transformation der Welt- und Selbstverhältnisse gesehen und damit die Möglichkeit, diese Beziehung zum Wiedererklingen oder auch zum Schwingen zu bringen. Besonders das neuhumanistische Bildungsideal von Humboldt ist stark auf die individuelle Selbstentfaltung jenseits ökonomischer und gesellschaftlicher Anforderungen ausgerichtet. Das werde ich im ersten Teil meines Vortrags zu zeigen versuchen. Einige neue Bildungstheoretiker gehen von den gleichzeitigen Veränderungen der ökonomischen und gesellschaftlichen Voraussetzungen von Bildung aus und damit auch der aktuellen gesellschaftlichen Herausforderungen. Und das möchte ich mit den Arbeiten von John Dewey und Wolfgang Klafki diskutieren. Zu diesen aktuellen Herausforderungen gehören zum Beispiel der Klimawandel, steigende Armut oder auch eine anhaltende globale Ungleichheit. Das stellt besondere Aufträge an unser Bildungssystem. Daher werde ich im zweiten Teil meines Vortrags zu zeigen versuchen, wie die nationalen Bildungssysteme darauf versuchen zu reagieren, auch was es an internationalen Diskussionen dazu gibt und wie versucht wird, Bildung für nachhaltige Entwicklung in den nationalen Bildungssystemen zu verankern. In diesem Zusammenhang werde ich auch argumentieren, dass diese globalen Programme zwar zu einer zunehmenden Aufnahme von Bildung für nachhaltige Entwicklung in den nationalen Bildungssystemen geführt hat, aber dass die damit transportierten Bildungsverständnisse aus bildungstheoretischer Perspektive teilweise problematisch sind, weil sie erstens in der Tendenz sehr instrumentell daherkommen und zweitens mit der erfolgreichen Implementierung von Bildung für nachhaltige Entwicklung wiederum kritischere Perspektiven, zum Beispiel über die Notwendigkeit einer Bildung im Kontext von Degrowth, teilweise verstummt sind. Die Ansätze des transformativen Lernens in Verbindung mit dem Konzept der Resonanz können aus meiner Perspektive an dieser Stelle eine wesentliche Erweiterung darstellen. Und das möchte ich im dritten Teil meines Vortrags darlegen. Sie haben die Gleichzeitigkeit der Veränderung von Selbst- und Weltverhältnissen theoretisch fundiert und damit auch die Grundlage für die Ermöglichung solcher Lernprozesse geschaffen. Und hier möchte ich dann die Schnittstellen zwischen transformativem Lernen und Resonanz ausloten, um darauf aufbauend Anregungen für eine Bildungsarbeit im Kontext sozialökologischer Herausforderungen oder der sozialökologischen Transformation geben. Die Idee der Bildung hat in der europäischen und besonders der deutschsprachigen Kulturgeschichte eine lange Tradition. Der bekannteste ihrer Vertreter ist Wilhelm von Humboldt, der Anfang des 19. Jahrhunderts als Leiter der Sektion des Kultus und des öffentlichen Unterrichts im preußischen Innenministerium die Reformierung des preußischen Unterrichtswesens und Schulwesens verantwortete. Für Humboldt bedurfte es das gesamte Unterrichtswesen eines einheitlichen Fundamentes für alle speziellen späteren Berufs- und Erwerbstätigkeiten der Bürgerinnen und Bürger. Diese Idee der nicht zweckgebundenen, grundlegenden Allgemeinbildung, die eng verknüpft ist mit der Förderung eines erstarkenden Bürgertums kurz nach der Französischen Revolution, ist auch für seine politischen Reformen tragend gewesen.
Die Grundidee von Bildung im Humboldtschen Sinne liegt in der mannigfaltigen, freien und regen Wechselwirkung zwischen selbst- und weltbildenden Tätigkeiten, zwischen spontanen und rezeptiven Tätigkeiten in einer Auseinandersetzung, so nennt es Meyer-Drave, mit einer teilweise widerspenstigen Welt. Dem Menschen müsse daran gelegen sein, zu erklären, ich zitiere Humboldt, was die Betrachtung über die Welt und den Menschen erweitern kann. Es ist gar nicht die Absicht, bei mir stehen zu bleiben, noch auf mich zurückzukommen. Ich gehe nur von mir als dem mir bekanntesten Wesen auf die Welt über. Bei Humboldt heißt es weiter, so viel Welt als möglich in die eigene Person zu verwandeln, ist im höheren Sinne des Wortes Leben. Das Bemühen soll darauf zielen, sich möglichst umfassend an der Welt abzuarbeiten und sich dadurch als Subjekt zu entfalten. Zum Weltbürger werden heißt, sich mit den großen Menschheitsfragen auseinanderzusetzen, sich um Frieden, Gerechtigkeit und um den Austausch der Kulturen, anderer Geschlechterverhältnisse oder eine andere Beziehung zur Natur zu bemühen. Zitat Ende. Die Zurückdrängung des staatlichen Einflusses in Sachen von Wissenschaft und Bildung war dafür für Humboldt eine notwendige Voraussetzung. Besonders die universitäre Bildung sollte keine berufsbezogene, sondern eine von wirtschaftlichen und staatlichen Interessen unabhängige Ausbildung der ganzheitlichen Kräfte des Menschen sein. Der wahre Zweck, und ich zitiere wieder, des Menschen ist die höchste und proportionierlichste Bildung seiner Kräfte zu einem Ganzen. Zu dieser Bildung ist Freiheit die erste und unerlässliche Bedingung. Zitat Ende. Zentrale Zielstellung des Humboldtschen Bildungsideals waren daher die autonomen Individuen, die durch Mündigkeit und Vernunftgebrauch ein selbstbestimmtes Leben und Wirken anstreben sollten. Auch wenn die Bildungsreform von Humboldt besonders für die Universitätslandschaft in Deutschland, auch besonders mit der Gründung der Humboldt-Universität im Jahr 1810 und darüber hinaus Einfluss hatten, ist dieses Ideal gleichzeitig viel kritisiert worden. Einerseits, so die Kritikerinnen, blendet es die zum Teil sehr ungleichen Voraussetzungen zur Bildung tendenziell aus. Andererseits wird dem neuhumanistischen Bildungsanspruch ein umfassender Kanon an Wissen transportiert, der ausschließend, exkludierend wirken kann. Besonders die Idealisierung der Antike und der griechischen Sprache als wesentliche Grundlage von Bildung, die Humboldt sehr forciert hat, führt zu einer weltfremden Reproduktion der Bildungselite, die sich im Zweifel, so die Kritikerinnen, an Humanismus, aber nicht unbedingt an Humanität orientiert. Das Humboldtsche Bildungsverständnis ist also mit einem individuellen Ausbilden der Kräfte und damit eng mit der Idee der Selbstverwirklichung verknüpft. Der allseits gebildete Mensch ist nach ihm erst die Voraussetzung für ein bürgerliches Engagement, womit die Transformation des Selbstverhältnisses, also die Beziehung eines wie auch immer gearteten Ichs zur Welt, im Mittelpunkt steht. Die Priorität liegt hier also auf der Veränderung des Selbstverhältnisses in Auseinandersetzung mit der Welt und verfolgt das Ziel, Weltverhältnisse zu verstehen, aber sie nicht direkt im Bildungsprozess zu verändern. Eine wesentliche Erweiterung hat die Idee der Bildung neben vielen anderen spannenden Theoretikerinnen und Theoretikern auch durch den pragmatistischen Philosophen John Dewey erfahren. In seiner Tradition steht die Idee des Lernens durch Erfahrung, das Learning by Doing im Zentrum. Dewey unternahm damit eine umfassende philosophische Neubegründung von Erfahrung. Während die Philosophen der griechischen Antike für eine strikte Trennung von Erfahrung und Erkenntnis plädierten, weil sie in den rationalen Annahmen und Argumentationen die Befreiung des Menschen von seiner Herkunft, von Autoritäten und Leidenschaften sahen, sprachen sie der Erfahrung eine untergeordnete Bedeutung für die menschliche Erkenntnis zu. Diese strikte Trennung von Erkenntnis und Erfahrung wurde mit dem Aufkommen der empirischen Naturwissenschaft im 17. Jahrhundert aufgebrochen. Bildung oder Erfahrung im naturwissenschaftlichen Experiment wird abgesichert durch die permanente Kontrolle von Versuchsbedingungen und ist daher die Grundlage für eine höhere, empirisch fundierte Erfahrung und Erkenntnis. Erfahrung ist nach Dewey, und ich zitiere ihn, die Verbindung zwischen dem, was die Dinge uns gegenüber tun, nicht indem sie unserem passiven Geist Eindrücke aufprägen, sondern indem sie unser Handeln beeinflussen. Einzelne unsere Betätigung fördern, andere behindern oder unterbrechen.
und dem, was wir ihnen gegenüber tun können, um neue Veränderungen hervorzubringen. Das wechselseitige Durchdringen und Berührung des Ich und der materiellen und geistigen Welt ist auch zentral für die Konzeption von Resonanz bei Hartmut Rosa. Darauf werde ich später zurückkommen. Dewey schlussfolgerte, dass ein wirkungsvolles pädagogisches Handeln darin bestehe, eine eigenständige, bedeutungsvolle und sozial eingebettete Neukonstruktion von Erfahrung durch die Lernenden zu unterstützen. In den 1920er Jahren wurden aus solchen Überlegungen heraus die Projektmethode entwickelt und durch die Nähe zum alltäglichen Lernen begründet. Und Anlass dafür war auch eine umfangreiche Kritik an den Bildungseinrichtungen dieser Zeit. Schulen sollten die ersten Orte des demokratischen Lernens werden, Orte, in denen die Schülerinnen ihre subjektiven Interessen auf die Interessen der größeren Gemeinschaft abstimmen können, ohne dabei auf ihre Individualität zu verzichten oder sie aufzugeben. Dies könne vor allem durch demokratische Methoden im Unterricht erreicht werden, zum Beispiel die Projektmethode oder lebensnahe Aufgabenstellung. Auch darauf werde ich zurückkommen, wenn es um die Anforderungen einer Bildung im Kontext der sozial-ökologischen Transformation geht. Dewey ging prinzipiell davon aus, dass Menschen als soziale und in Gemeinschaften eingebettete Wesen vor allem lernen sollten, pluralistische Sichtweisen und Werte in den Gemeinschaften auszuhandeln. Der Wert der Gemeinschaft und der Sinn der permanent ausgehandelten Gemeinschaftsregeln sollten freiwillig erfahren und erprobt werden. Ich zitiere den Pädagogen Reich. Erziehung kann dies nur, wenn sie als Demokratie im Kleinen entwickelt wird. Im Grunde muss sie schon den jüngsten Gesellschafts- und Gruppenmitgliedern eine freie Wahl ermöglichen, die einerseits das formale Prinzip wahrt und es andererseits in die Erneuerung der durch es geregelten Inhalte treibt. Zitat Ende. Dafür sind Räume nötig, in denen ausprobiert, reflektiert und vor allem kooperiert werden kann. Die Ausbildung junger Menschen wurde für Dewey zum Hoffnungsträger und der Verjüngung und einer permanenten Erneuerung der demokratischen Gesellschaft. Die Schule sollte als erster institutioneller Ort des Lernens, des demokratischen Lernens, Raum bieten für eine Partizipation aller Beteiligten und einen gemeinschaftlich gestalteten Wandel der demokratischen Gesellschaft. Dabei stand Dewey auch der Idee der repräsentativen Demokratie kritisch gegenüber, weil die bloße Zusammenzählung von Präferenzen durch Wahlen wenig demokratische Responsivität erzeugen würde. Im Gegensatz dazu argumentiert er für vielfältige andere Formen der Partizipation, da, Zitat, die Mittel, mit denen eine Mehrheit zur Mehrheit wird, die wichtigeren sind. Auch hier lässt sich bereits ein inhaltlicher Brückenschlag zur Theorie von Rosa schlagen, der argumentiert, dass wenn Menschen, Zitat, die soziale, politische und ökonomische Ordnung, in der sie leben und handeln, selbst bestimmen und Gesellschaft so demokratisch gestalten können, können sie diese Ordnung als eine antwortende und reagierende Resonanzsphäre erfahren und sie sich als ihre eigene Ordnung anverwandeln. Zitat Ende. Während Humboldt also noch das Vorhandensein von staatlich und wirtschaftlich unabhängigen Universitäten als Grundvoraussetzung und Bedingung für Bildung konzeptualisierte, war für Dewey die Veränderung dieser Bildungsorganisation durch die Lernenden im Sinne eines demokratischen Ideals die Grundvoraussetzung, die Bedingung, Begleitung und gleichzeitig das Ergebnis von Lernprozessen. Sehr viel stärker als Humboldt nahm er damit die Transformation der Lernumgebung als Bestandteil des Lernens mit auf, im Kontext eines erfahrungsorientierten Aktions- und Reflexionsraums. Was bei Humboldt noch als Stärke betrachtet wurde, die Unabhängigkeit der Bildungsräume von den politischen und gesellschaftlichen Rahmenbedingungen, wird bei Dewey direkt in den Lernprozess mit integriert, und zwar als veränderbare, aber normative und damit nicht mehr zweckfreie Variable. Für ein Lernen im Kontext der sozial-ökologischen Transformation wird auch das ein entscheidender Moment sein. Besonders die deutschsprachige Bildungstheorie ist weiterhin stark durch das idealistische Bildungsverständnis von Humboldt geprägt, wenngleich sich in der Aufnahme eines normativen Bildungsauftrages gewissermaßen in den letzten Jahrzehnten eine Öffnung gezeigt hat. So argumentiert der Bildungstheoretiker Peukert in seinen Reflexionen über die Zukunft von Bildung im Jahr 2000,
In Bildung geht es um eine reflektierende Urteilskraft, die den unmittelbaren Bezug auf Verwertungszusammenhänge bricht, um eine Reflexion, die in der solidarischen Wahrnehmung der Ambivalenz menschlicher Existenz gegen Exklusion und Vernichtung von Menschen aufsteht und beizutragen versucht zur Transformation destruktiver Mechanismen, um dadurch zu einer Verfasstheit der Gesellschaft zu kommen, die allen Lebensmöglichkeiten eröffnet. Vor allem bei Dewey und tendenziell auch bei Peukert geht es also um eine gleichzeitige Transformation der Selbst- und Weltverhältnisse, die in der aktiven Auseinandersetzung mit politischen Zuständen der aktuellen Zeit Bildung ermöglicht. Dieses Motiv findet sich später eben auch in den Arbeiten von Klafki, dem Begründer der sogenannten kritisch-konstruktiven Didaktik. Er hat in seinen Arbeiten argumentiert, dass die Auseinandersetzung mit aktuellen gesellschaftlichen Problemstellungen und deren dazugehörigen Lösung im Mittelpunkt einer zukunftsbezogenen Allgemeinbildung stehen soll. Kritisch soll eine Allgemeinbildung sein mit dem Ziel wachsender Selbstbestimmung, Mitbestimmung und Solidarität. Konstruktiv soll sie sein, indem didaktisch geplanten Unterrichtsgeschehen ein Handlungs-, Gestaltungs- und Veränderungsinteresse geweckt wird. Da auch Klafki Lernen immer als demokratischen Interaktionsprozess begreift, empfiehlt er den Unterricht gemeinsam mit den Schülerinnen zu entwickeln oder zumindest zu reflektieren. Das Ziel einer so beförderten, zukunftsfähigen Allgemeinbildung ist es, Lernende, ich zitiere, dazu anzuregen und sie dabei zu fördern, erkenntnisfähig, sensibel, das heißt mitempfindungsfähig, urteilsfähig und handlungsfähig für ihre Gegenwart und ihre Zukunft zu werden. Zitat Ende. Der Kern einer solchen Bildung liegt in der Auseinandersetzung mit eben jenen epochaltypischen Schlüsselproblemen, die meist international bedeutsam sind. Doch was sind diese epochaltypischen Schlüsselprobleme? Wie lassen sie sich fassen und wie reagieren Bildungssysteme weltweit darauf? Eine grundlegende Einführung dazu haben Sie bereits von dem Soziologen Stefan Lessenich in der ersten Ringvorlesung dieser Reihe erhalten. Die Externalisierungsgesellschaft, die die Kosten und Folgen unseres Wohlstands systematisch in die Länder des globalen Südens auslagert. Eine der gravierendsten epochaltypischen Schlüsselprobleme ist mit Sicherheit der Klimawandel. Gerade in diesen Tagen findet in Bonn die 23. internationale Klimakonferenz statt. Und jenseits der populistischen und postfaktisch inspirierten Strömungen ist mittlerweile unstrittig, dass der Klimawandel dem anthropogenen Eingreifen, also dem menschengemachten Eingreifen in die natürliche Umwelt geschuldet ist. Das Konzept des Anthropozäns, das von dem Nobelpreisträger Paul Crutzen geprägt wurde, zeigt, dass Menschen zum bestimmenden Faktor der planetaren Bedingungen auf dieser Erde geworden sind. Daran knüpfen auch die sogenannten Planetary Boundaries an, ein Konzept aus der Nachhaltigkeitswissenschaft, das gewissermaßen eine große Prominenz erfahren hat. Denn sie zeigen, dass der anthropogene Einfluss des Menschen auf die globalen Ökosysteme in seiner Vielschichtigkeit und in seiner Tragweise sehr stark schon Grenzen überschritten hat. In dieser Grafik sehen Sie diejenigen geophysikalischen Grenzen, die bereits massiv überschritten sind. Der Klimawandel, die Stickstoffeinträge in die Erde und der globale Verlust an Artenvielfalt. Das Überschneiden dieser Planetary Boundaries oder Überschreiten bedeutet auch eine Gefährdung von sogenannten Tipping Points, bei denen es zu unkontrollierbaren Folgeschäden in anderen Ökosystemen kommt. Zum Beispiel das erderwärmungsbedingte Abtauen der Permafrostböden, das wiederum eine Menge an klimaschädlichen Treibhausgasen freisetzen wird. Verknüpft wird die Überschreitung planetarer Grenzen im Kontext gravierender Beschleunigungstendenzen. Demnach stehen diese exponentiellen Wachstumsraten des BIP und anderer sozioökonomischer Trends in einem engen Zusammenhang mit den ebenfalls rapiden Wachstumsraten der Erdsystemtrends, wie beispielsweise dem atmosphärischen CO2. Neben diesen ökologischen Faktoren, die als äußere Grenzen ein sicheres Überleben der Menschheit auf diesem Planeten garantieren können, setzt Kate Warward in dem sogenannten Oxfam Donut innere soziale Grenzen an, die sich an Gerechtigkeit, Menschenrechten
und der Reduktion von Armut und sozialen Benachteiligungen orientieren. Das epochaltypische Schlüsselproblem der Nachhaltigkeit ist so immer durch die wechselseitige Beeinflussung von sozialen und ökologischen Herausforderungen und Lösungsansätzen geprägt. Eine Erkenntnis, die auch mit der Verabschiedung der Sustainable Development Goals global zur Kenntnis genommen und Rechnung getragen wurde. Eine breiter werdende zivilgesellschaftliche Bewegung und auch wissenschaftliche Community setzt sich vor diesem Hintergrund dafür ein, ökonomisches Wachstum als zentralen Treiber gesellschaftlicher Weiterentwicklung in Frage zu stellen und ökologische und soziale Ziele nicht mehr dem Wachstumsparadigma unterzuordnen. Lange Zeit wurde dabei mit dem Konzept der Nachhaltigkeit eine Gleichrangigkeit der verschiedenen Dimensionen von sozialem, ökologischem und wirtschaftlichem verhandelt. Mit dem auf der rechten Seite gezeigten Vorrangmodell gilt diese Gleichrangigkeit nicht mehr. Hier wird eine starke Nachhaltigkeit gefordert, in der die ökologischen Systeme die Grundlage für Ökonomie und Gesellschaft bilden. Daher muss sich die wirtschaftliche Sphäre als ein soziales Konstrukt und unter Berücksichtigung der natürlichen Grenzen den Bedürfnissen der Menschen anpassen und nicht andersherum die ökologischen und sozialen Ressourcen dem Wirtschaftswachstum untergeordnet werden. Unter den gegebenen globalen Bedingungen fordert die Degrowth-Bewegung zumindest für die Länder des globalen Nordens ein nachhaltiges und gerechtes Zurückführen von Produktion und Konsum, das das menschliche Wohlbefinden erhöht und die ökologischen Bedingungen auf lokaler und globaler Ebene stärkt. Es geht in der Idee von Degrowth nicht um eine ökonomische Rezension oder Depression, die sich unmittelbar in einer Verschlechterung von Arbeitsbedingungen und einer Prekarisierung großer Teile der Bevölkerung auswirken würde, sondern um ein geplantes Schrumpfen von Produktion und Konsum in den Ländern des globalen Nordens, das sich an den ökologischen und sozialen Nachhaltigkeitszielen orientiert. Aus den oben genannten theoretischen Debatten heraus wird auch die Frage virulent, wie eine Degrowth-Gesellschaft gestaltet werden kann. Und wir können eine Reihe von Initiativen und Aktivitäten sehen, die das ganz erfolgreich praktizieren. Solidarische Landwirtschaft, Sharing Economy, Gemeingüter, Gemeinwohlökonomie. All das sind Initiativen, die unter dem Dach der wachstumskritischen Debatte tatsächlich Alternativen zur Wachstumslogik konkret ausprobieren und mit kleineren Projekten neue Lebensstile und lokale Wirtschaftskreisläufe unterstützen wollen. Von einigen Akteuren, dem Konzeptwerk zum Beispiel, wurden kritische Bildungsmaterialien, das Methodenheft Endlich Wachstum erarbeitet und es gibt eine zunehmende Anzahl an Multiplikatorinnen-Schulungen für eine Bildung im Kontext dieser sozialen und ökologischen Herausforderungen. Aber eine wissenschaftliche Auseinandersetzung über die Frage, welche Rolle Bildung im Kontext einer Degrowth-Gesellschaft spielen kann und wie diese Bildung möglicherweise auch aussehen muss, findet bisher nur sehr marginal statt. Dabei hat das Konzept der Bildung für nachhaltige Entwicklung durchaus schon ganz erfolgreich Themenstellung der Nachhaltigkeit in die nationalen Bildungssysteme integriert. Die Vereinten Nationen haben für die Jahre 2005 bis 2014 die sogenannte Weltdekade, UN-Dekade Bildung für nachhaltige Entwicklung ausgerufen, deren Ziel es war, Bildung für nachhaltige Entwicklung in alle nationalen Bildungssysteme zu verankern. Mit in Deutschland ziemlich großen Erfolg. Es wurden insgesamt knapp 2000 Projekte ausgezeichnet als UN-Dekade-Projekte. Und das hat den Aktivitäten im Rahmen der Bildung für nachhaltige Entwicklung starke Sichtbarkeit gegeben. Und Bildung für nachhaltige Entwicklung als Idee und als Konzept in allen Bildungsbereichen bekannt gemacht. Auch international hat die UN-Dekade entscheidend zu einem Mainstreaming und zu einer größeren Sichtbarkeit geführt. Die Bedeutungsaufwertung von Bildung für nachhaltige Entwicklung kann zum Beispiel auch in der Aufnahme von Bildung für nachhaltige Entwicklung in die Sustainable Development Goals nachvollzogen werden. Dort ist es nämlich konkret verankert in dem SDG 4.7, das Bildung für nachhaltige Entwicklung auch konzeptuell mit aufgreift. Mit Auslaufen der Weltdekade ist als Folgeprogramm das UNESCO-Weltaktionsprogramm ausgerufen worden.
5 prioritäre Handlungsfelder sollen dabei im Fokus stehen. Erstens die politische Unterstützung, die ganzheitliche Transformation von Lehr- und Lernumgebungen, vor allem bezogen auf einzelne Institutionen, die Kompetenzentwicklung von Lehrenden und Multiplikatorinnen, die Stärkung und Mobilisierung der Jugend und die Förderung von nachhaltiger Entwicklung durch und mit Bildung auf lokaler Ebene. Das Bundesministerium für Bildung und Forschung hat für Deutschland die Federführung für den Umsetzungsprozess übernommen und gemeinsam mit Expertinnenforum für die unterschiedlichen Bildungsbereiche von der frühkindlichen Bildung über die berufliche Bildung bis zur Hochschulbildung und dem Bildungsbereich Kommune einen sogenannten nationalen Aktionsplan entwickelt, der spezifische Handlungsfelder, 131 Ziele und 349 Maßnahmen zur Stärkung von Bildung für nachhaltige Entwicklung fordert und definiert. Während die Erstellung dieses nationalen Aktionsplans in einem föderalen Bildungssystem mit der Bildungsautonomie der Länder einige Abstimmungskapazität gebraucht hat, steht mit der Veröffentlichung seit Mitte Juni diesen Jahres die Umsetzung im Fokus. Auch Sie haben die Möglichkeit, am 27. und 28.11. zum sogenannten Agenda-Kongress, der in Berlin stattfinden wird, sich anzumelden und Ihre Ideen beizusteuern, wie Bildung für nachhaltige Entwicklung noch erfolgreicher in das deutsche Bildungssystem integriert werden kann. Im Rahmen des UNESCO-Weltaktionsprogramms wurde erstmals auch international eine Definition von Bildung für nachhaltige Entwicklung präsentiert. Sie weist auf eines der Grundprobleme bei BNE hin, eine Tendenz zur Instrumentalisierung der Lernenden. Und darauf würde ich gerne im Folgenden noch ein bisschen eingehen. Denn Bildung wird hier, und das sehen Sie an dieser Kursivstellung, in den Dienst gesellschaftlicher Veränderungsprozesse gestellt und steht dabei gerade im Gegensatz zu Humboldt, der ja eine zweckfreie Bildung forderte. In den meisten internationalen und politischen Dokumenten und auch in vielen Bildungsmaterialien wird dieses Verständnis als Bildung für nachhaltige Entwicklung beschrieben. BNE soll in diesem Sinne dazu dienen, bei Individuen nachhaltigere Einstellungen und Verhaltensweisen zu fördern. Für die politische und auch für die gesellschaftliche Kommunikation ist dieses Verständnis ziemlich nützlich, da es relativ klar ist und die Förderung von Bildungsangeboten mit der Förderung von gesellschaftlichen Veränderungen verknüpft. Und solch ein Bildungsverständnis wird auch im Gutachten des Wissenschaftlichen Beirats für globale Umweltveränderungen transportiert, der von transformativer Bildung spricht. Bildung vermittelt hier vorrangig das Expertinnenwissen zur sozial-ökologischen Transformation, um die angestrebten Veränderungen auch in Form von gesellschaftlicher Teilhabe herbeizuführen. Eine transformative Bildung nach dem BBGU ist also eine Bildung, und ich lese nicht das ganze Zitat vor, sondern nur das Ende, von denen eine transformative Wirkung zu erwarten ist oder bereits eingetreten ist oder die dem Handeln der Einzelnen die notwendige Richtung zu geben vermag. Nach Ware and Scott ist dies ausdrücklich ein Beispiel von einer instrumentellen Bildung für nachhaltige Entwicklung, da hier Expertinnenwissen an Laien und die breite Öffentlichkeit weitergegeben wird, deren Aufgabe es wiederum ist, die nachhaltige Entwicklung zu tragen. Bildung wird hier also zu einem Vehikel, zu einem Motor gesellschaftlicher Veränderung und damit, wenn man es kritisch ausdrückt, instrumentalisiert. Eine so verstandene Bildung für nachhaltige Entwicklung wirft jedoch zentrale Fragen und Probleme auf. Denn welches Wissen und welche Bewertungsmaßstäbe werden angesetzt, um zu entscheiden, was die nachhaltigeren Verhaltensweisen genau sind? Ein gutes Beispiel ist dafür diese ältere Diskussion über Biosprit. Da war das Stichwort Tank oder Teller, sollte Biosprit eingesetzt werden und damit die Lebensgrundlagen, die Ernährungsgrundlagen von Menschen in anderen Ländern gefährden. Eine aktuellere Diskussion finden wir in der Debatte um Elektromobilität, die zwar kurzfristig eine Reduktion der CO2-Emissionen verspricht, aber in der Produktion genauso nicht erneuerbare Rohstoffe verbraucht. Und da haben wir wieder das Stichwort der Externalisierung. Die Umstellung des Individualverkehrs auf Elektromobile führt gleichzeitig, oder die Nichtumstellung, führt gleichzeitig dazu, dass wir uns gesamtgesellschaftlich nicht die Frage stellen, wie unser zukünftiges Mobilitätssystem aussehen soll.
wie es anders organisiert sein kann, gemeinschaftlicher, kostengünstiger und vernetzter organisiert sein kann. Die Kritik einer instrumentellen BNE besteht also in der Frage, woher die Inhalte für Lehr- und Lernsettings kommen, woher die Wissensgrundlagen kommen. Eine weitere Argumentation gegen ein einseitig auf Nachhaltigkeitslösungen formuliertes Bildungsverständnis findet sich auch im sogenannten Beutelsbacher Konsens der politischen Bildung. Nach ihm dürfen Bildungsmaßnahmen nicht auf politische Einstellungs- und Verhaltensänderungen abzielen, da sonst die Pluralität verschiedener politischer Richtungen in demokratischen Gesellschaften unterlaufen werde und die Lernenden in ihren Meinungen prinzipiell Gefahr laufen, überwältigt zu werden. Eine zweite Form der Beziehung zwischen Bildung und nachhaltiger Entwicklung wurde daher als emanzipatorische Bildung als nachhaltige Entwicklung beschrieben. Sie stellt die kritische Diskussion über Werte, Leitbilder und Normen in unserer Gesellschaft in den Mittelpunkt. Das Ziel eines nachhaltigen Verhaltens und kann daher in solch einem Bildungsangebot nicht die Veränderung eines ökologischen Fußabdrucks, die Verringerung eines ökologischen Fußabdrucks zum Beispiel sein, sondern das Ziel ist eine kritische Reflexionsfähigkeit und autonome Entscheidungs- und Handlungsfähigkeit der Lernenden. In dieser kritisch-emanzipatorischen BNE wird nachhaltige Entwicklung selbst als kollektiver Lern-, Such- und Gestaltungsprozess beschrieben. Danach stellt dieser Prozess die Zukunftsgestaltung durch ein kontinuierliches soziales Lernen in den Mittelpunkt dar, das unbegrenzt und ergebnisoffen ist. Im Mittelpunkt solch einer BNE steht die kritische Diskussion verschiedener unterschiedlicher Werte, zum Beispiel auch im Kontext von Energiearmut, und die Schärfung der Kritik und Urteilsfähigkeit der Lernenden. Ihr Ziel ist es, dass Lernende befähigt werden, sich in politische und öffentliche Debatten einzubringen und die Pluralität der verschiedenen Meinungen als entscheidende Säule der Demokratien zu betrachten. Doch auch diese Position ist in Frage gestellt worden. So ist unwahrscheinlich, dass eine objektive oder neutrale Anerkennung und Darstellung der Werte, politischer Werte und Normen in pädagogischen Settings überhaupt möglich ist. Die Forderung nach einer Wertneutralität, so argumentiert Phi, kann sogar implizit zu einer Verfestigung dominanter sozialer Werte und Strukturen führen. Weiterhin kann argumentiert werden, dass Lernende auf allen Ebenen instrumentalisiert werden, nicht nur durch die Nachhaltigkeitsdebatte, sondern permanent durch vielfältige nicht-emanzipatorische Perspektiven und Normen, wie zum Beispiel die neoliberalen Ökonomisierungstendenzen im Bildungssystem. So würde ich provokativ formulieren wollen, dass sich durch die aktuell bildungspolitische herrschende Output-Orientierung, die alle Lernergebnisse auf messbare Kompetenzen und wirtschaftlich verwertbare Lernergebnisse reduziert, ebenfalls eine Instrumentalisierung der Lernenden erfolgt, die einem Lernen im Kontext der sozial-ökologischen Transformation sogar fundamental entgegensteht. Insofern ist es eine wichtige Aufgabe, eine Bildung neu zu denken, die das Spannungsfeld von normativer Orientierung zum Umgang mit diesen epochaltypischen Schlüsselproblemen auf der einen Seite produktiv aufnimmt, ohne den Lernenden einfache Wahrheiten zu suggerieren und sie damit tendenziell in ihrer eigenen politischen Urteilsfähigkeit einzuschränken oder sie zu überwältigen. Bevor ich auf die Skizzierung einer solchen Bildung zu sprechen komme, möchte ich jedoch noch eine andere zentrale Diskussion innerhalb der Bildung für nachhaltige Entwicklung darstellen, die mich dazu veranlasst hat, zumindest über eine Weiterführung von Bildung für nachhaltige Entwicklung nachzudenken. Die Implementierungserfolge von nachhaltiger Entwicklung, im Besonderen von BNE, sind auch in einer gewissen konzeptuellen Wahrheit begründet. Sie erinnern sich vielleicht an diese Darstellung der verschiedenen Nachhaltigkeitsmodelle in der Gleichrangigkeit der sozialen, ökologischen und wirtschaftlichen Dimensionen. Das kann in demokratischen Gesellschaften eine enorme Integration entfalten. Gleichzeitig birgt es jedoch die Gefahr, dass kritischere Perspektiven, zum Beispiel der starken Nachhaltigkeit, marginalisiert werden. Und, so drückt Fahrteuer das aus, eine Depolitisierung ökologischer und sozialer Debatten vorgenommen wird.
In einer Untersuchung der internationalen Erklärungen und Vereinbarungen der Nachhaltigkeitspolitik seit den 70er Jahren haben Gomez und Bagetun und Naredo gezeigt, dass über die Jahrzehnte hinweg Wachstum immer stärker als notwendige Voraussetzung und Strategie zur Förderung von Nachhaltigkeitszielen betrachtet wurde, da ein höherer ökonomischer Standard die Entstehung von Umweltschutz und Institutionen unterstützt. Auch die angesprochenen zentral verantwortlichen Akteure haben sich gewandelt. Während in den 70er Jahren noch die staatlichen Akteure stark angesprochen waren als Adressaten der politischen Transformation, sind es heute immer stärker nichtstaatliche Akteure. Und politische Akteure nutzen, so beschreiben das zumindest Gomez, Bagetun und Naredo, Nachhaltigkeitspolitik immer stärker als Symbolpolitik. Ihre Rolle wird abgestuft zum reinen Technikprovider. Die internationale Diskussion um Green Economy zeigt dies, finde ich, beispielhaft. Und ähnliche Diskussionen und Entwicklungen lassen sich auch in der Bildung für nachhaltige Entwicklung beobachten. So wird von kritischen Stimmen betont, dass viele der aktuellen öffentlich geförderten Programme und politischen Papiere zur Unterstützung einer BNE in einem hohen Maße auf die gesellschaftlichen Herausforderungen symptomatisch, aber nicht ursächlich reagieren und damit als stabilisierender Faktor im unhinterfragten Erhalt des jetzigen Wirtschaftsparadigmas wirken. In einer Analogie der Förderung von BNE mit der Förderung einer Green Economy argumentiert Hackel, dass der Großteil der BNE-Projekte international, die von Regierungen oder Unternehmen gesponsert und finanziert werden, unrealistisch ist und ideologisch und zu einer aktuellen Dominanz von überwiegend marktkonformen und weniger globalisierungskritischen Ansätzen beiträgt. Mit der vermehrten politischen Institutionalisierung und dem Erfolg von Bildung für nachhaltige Entwicklung in den nationalen Bildungssystemen ist der Diskurs also zunehmend unkritischer geworden. Es werden auch Perspektiven zunehmend sozusagen ausgeklammert bzw. weniger thematisiert. Dazu zählt die unkritische und stillschweigende Annahme von Wirtschaftswachstum als einzigem Paradigma. Ein instrumenteller und utilitaristischer Blick auf Natur und Ökosysteme, eine Widerspiegelung der technologieorientierten Ansätze des globalen Marktes und eine starke Fokussierung auf Standardisierung und Messbarkeit. Auch in der Diskussion um Bildung für nachhaltige Entwicklung haben wir eine breite Diskussion darum, wie Kompetenzen für Bildung für nachhaltige Entwicklung gemessen erfasst werden kann und was die geeigneten Indikatoren sein können, die Bildung für nachhaltige Entwicklung messen und erfassen. Auch in zentralen Studien des globalen Lernens etwa wird Wachstum und die historisch gewachsenen Ungleichverteilungen durch das Wachstum der Länder des globalen Nordens nur marginal thematisiert oder problematisiert. BNE-Akteure haben den kritischen Umgang mit der ökonomischen Vorherrschaft im Diskurs um nachhaltige Entwicklung zugunsten einer leichteren politischen Umsetzbarkeit von Bildung für nachhaltige Entwicklung vernachlässigt. Und deswegen wird auch von einigen zentralen internationalen Expertinnen kritisch gefragt, ob die BNE-Dekade nicht Business as usual at the end war. Eine Erklärung für diese unkritische oder für diese Tendenz der Ausschließung kritischerer Perspektiven finden die Wissenschaftler in dem typischen Dilemma, mit dem sich Pädagoginnen wie Wissenschaftlerinnen im Feld des globalen Lernens und der BNE konfrontiert sehen, zwischen Mäßigung ihrer eigenen Kritik, um anschlussfähig und auch förderfähig zu bleiben und unterstützenswürdig, und einem radikalen und ehrlichen Kritisieren des Status quo, insbesondere in der Frage des Wachstumszwangs. Auf der einen Seite sehen wir uns also mit dem Problem nicht nachhaltiger und wachstumsorientierter Gesellschaften konfrontiert. Wir sehen uns mit Gerechtigkeitsfragen, Globalisierungs- und Entwicklungskritik und alternativen ökonomischen Modellen konfrontiert. Daraus ergeben sich Herausforderungen an die Gestaltung einer Degrowth-Gesellschaft und auch an die Realisierung dieser als ergebnisoffener Prozess und an die Rolle der Bildung, und zwar die formale und auch die nonformale, die in dieser Degrowth-Gesellschaft eine entscheidende Rolle einnehmen sollte. Auf der anderen Seite kann die Realität der Bildung für nachhaltige Entwicklung den Anforderungen, die an sie gestellt werden, eigentlich kaum gerecht werden. Denn Bildung im Kontext der sozialökologischen Transformation darf einerseits nicht der Gefahr einer Instrumentalisierung erliegen, wie es
teilweise in den internationalen Veröffentlichungen suggeriert wird, und andererseits muss sie sich sehr viel progressiver und kritischer im Kontext der hochnormativen Annahmen und Erfordernisse von Postwachstumsgesellschaften oder Externalisierungsgesellschaften verorten. Es geht also prinzipiell um ein Ausloten des Spannungsverhältnisses zwischen der Veränderung von Selbst- und Weltverhältnissen, wie es im Fokus klassischer Bildungstheorien steht, und die Veränderung von Weltverhältnissen, wie sie die Erfordernisse einer Externalisierungsgesellschaft oder einer Postwachstumsgesellschaft als Herausforderung an die Bildung herantragen. Und die Frage ist, wie beides miteinander verschränkt werden kann. Eine Antwort auf dieses doppelte Dilemma kann möglicherweise sowohl im transformativen Lernen als auch in der Soziologie der Weltbeziehung von Rosa gefunden werden. Und daher möchte ich im dritten Teil meines Vortrags eine Gegenüberstellung beider Theorieperspektiven vornehmen und Gemeinsamkeiten ausloten. Zuerst zur Perspektive des transformativen Lernens. Sie hat ihren Ursprung in der Erwachsenenbildung und baut auf sozialkonstruktivistischen Lerntheorien auf, die jegliches Lernen als eingebettet in soziale Gemeinschaften begreifen. Im Zentrum der Ansätze transformativen Lernens, ich zitiere, steht die Frage, auf welche Weise Lernprozesse, ohne diese zunächst mit bestimmten Inhalten zu verknüpfen, bei Erwachsenen zur Transformation ihrer bisherigen Einstellungen, Vorurteile und Meinungen und damit zu autonomen und kritischen Denken und Urteilsfähigkeit führen. Zentral ist dabei nicht die Akkumulation von Wissen über einen bestimmten Sachverhalt oder die Erinnerung und Wiedergabe, wie wir es häufig in sehr einfachen Lerntheorien finden, sondern eine gesteigerte Reflexionsfähigkeit des Individuums als Bedingung und Ausgang für erstens ein überlegtes Handeln, zweitens eine veränderte Interpretation von Kontexten und Situationen und drittens für die Implementierung des Gelernten im eigenen Interpretations- und Handlungsrepertoire. Dies gelingt durch eine Veränderung von Bedeutungsperspektiven, ein Konzept, das der Erwachsenenbilder Jacques Mezziro differenziert beschrieben hat. Eine Bedeutungsperspektive ist, ich zitiere, ein Bündel gewohnheitsmäßiger Erwartungen, das einen zur Orientierung dienenden Bezugsrahmen darstellt, den wir zur Projektion unserer Symbolmodelle verwenden und der als gewöhnlich stillschweigendes System von Überzeugungen zur Interpretation und Bewertung der Bedeutung von Erfahrung dient. Um diese Bedeutungsperspektiven ein bisschen plastischer zu machen, zu illustrieren, nutze ich gern das Bild von Brillen, die direkt vor unseren Augen sitzen und uns deshalb der bewussten Wahrnehmung nicht unbedingt zugänglich sind und die gleichzeitig ganz zentral für die Wahrnehmung der Welt um uns herum sind und daher für die Ausbildung von Selbst- und Weltverhältnissen. Ein Beispiel dafür ist die Wahrnehmung bezüglich nichtmenschlicher Lebewesen und unser vermeintliches Recht, Tiere zu nutzen, zu essen, zu halten und auszubeuten. Da die Bedeutungsperspektiven eine identitätsstiftende Rolle haben, versuchen Menschen, sie nach Möglichkeit aufrechtzuerhalten und erschweren damit unbewusst Lernprozesse, die die Identität tendenziell in Frage stellen würden. Neben Mezziro können verschiedene Strömungen des transformativen Lernens unterschieden werden, etwa aus dem südamerikanischen Raum oder dem kanadischen Raum. Im deutschsprachigen Raum hat Koller 2012 eine umfassende Theorie transformatorischer Bildungsprozesse vorgelegt, die ich allen Lehramtsstudierenden sehr ans Herz legen kann. Die Differenzen zwischen den verschiedenen Strömungen sollen an dieser Stelle nicht weiter ausgeführt werden, denn sie beziehen sich hauptsächlich auf die Unterscheidung, ob diese Bedeutungsperspektiven eher im kollektiven Raum oder im individuellen Raum verändert werden. Tatsächlich stimmen alle Strömungen darin überein, dass die individuellen Wahrnehmungsmuster und die subjektiven Bedeutungsgebung von Menschen hinsichtlich der Konstruktion ihrer Wirklichkeit während eines mehr oder weniger in der Gruppe geteilten transformativen Lernprozesses reflektiert und verändert werden. Die Grundlage für eine Veränderung dieser individuellen Wahrnehmungsmuster bildet eine Irritation und Koller nennt das eine Destabilisierung der Beharrungskräfte. Denn erst das ermöglicht es, andere Bedeutungsperspektiven aufzubauen
und damit eine veränderte Wirklichkeitskonstruktion durch die Lernenden zuzulassen. Eine solche Irritation würde mit Rosa zum Beispiel besonders dann wirksam werden, wenn sie ein Berührtwerden des Individuums durch positive, aber auch negative Emotionen auslöst. Ähnlichkeiten haben die Strömungen des transformativen Lernens weiterhin in der Phasenhaftigkeit des Prozesses. An erster Stelle werden die Bedeutungsperspektiven oder wie Koller das nennt, die Figuren des Selbst- und Weltverhältnisses die subjektive Wahrnehmung prägen und damit eben auch die individuelle Interpretation der Welt erheblich beeinflussen. Eine Krise oder eine Irritation bildet den Ausgangspunkt der Infragestellung bisheriger Bedeutungsperspektiven. Die Reflexion und der kritische Austausch über die Krisen in einer kleinen Gruppe von Lernenden schaffen mittels Austausch über die Krisen einen Moment der Emanzipation und damit die Möglichkeit zur Transformation der Bedeutungsperspektiven. Und hier nutzt Mezirow auch das Konzept des hierarchiefreien Diskursraumes, der zentral ist für die Ermöglichung solch transformativer Lernprozesse. Neue Bedeutungsperspektiven werden als Grundlage eines veränderten Handelns erprobt und gefestigt und dann zuletzt in das eigene Leben integriert. Und dadurch tragen sie zu einem stärkeren Engagement in sozialen Veränderungsprozessen bei. Das Ergebnis transformativer Lernprozesse ist daher eine gesteigerte Reflexionsfähigkeit in Bezug auf die eigenen Brillen und eine Bewusstheit über soziale Ungleichheit, die wiederum befähigt, sich in einem sozialen Wandel zu engagieren. Bei Mezirow ist dabei die Entstehung von Bedeutungsperspektiven noch sehr stark individualistisch begründet und findet ihren Ursprung vor allem in biografischen Erfahrungen. Zwar reflektiert Mezirow auch die Entwicklung von politischen Systemen oder die Auswirkungen von politischen Systemen auf die Entstehung von Bedeutungsperspektiven, nimmt dabei aber nur abstrakte politische Systeme wie Kommunismus, Kapitalismus und Faschismus in den Blick. Diejenigen Ideologien, die auch in Demokratien sehr subtil und unsichtbar die individuellen Wahrnehmungen, die Brillen und die kollektiven Aushandlungsprozesse bestimmen, bleiben bei Mezirow weitgehend unberücksichtigt. Daher erweitert der aus der kritischen Theorie stammende Brookfield den Reflexionsbegriff Mezirows. Er nimmt bewusst diejenigen kulturellen Bedingungen und gesellschaftlichen Diskurse in den Blick, unter denen Wissen entsteht. Sein zentrales Argument ist, dass es besonders diese impliziten Deutungs- und Machtstrukturen sind, die für das einzelne Individuum prägend sind. Denn Lernende werden in diesen hegemonialen Strukturen sozialisiert und haben diese deswegen tief in sich verankert. Brookfield beschreibt Ideologien damit als geteilte Wissensbasis in Gesellschaften und Gruppierungen, die wegen ihres Orientierungs- und Überzeugungsgehaltes besonders stabil und kaum zu erschüttern sind. Transformative Lernprozesse im Sinne kritischer Reflexion bieten daher ein besonderes Potenzial, diese Ideologien zu reflektieren und sich bewusst zu werden, wie der Kapitalismus Glaubenssysteme und Annahmen, Ideologien rechtfertigt und zur Aufrechterhaltung ökonomischer und politischer Ungleichheit beiträgt. Transformatives Lernen kann dabei unterstützen, diese kollektiven Ideologien zu reflektieren. Und Welzer hat dafür auch den schönen Begriff der mentalen Infrastrukturen gefunden. Diese kollektive oder diese mentalen Infrastrukturen werden eben nicht nur durch die individuelle Biografie, sondern auch durch das Eingebundensein des Individuums in gesellschaftliche und politische Diskurse geprägt. An den kollektiv verankerten Wahrnehmungsmustern setzt auch der Ansatz von Paulo Freire an. Freire ist Volkspädagoge und für sein umfassendes Alphabetisierungsprogramm von brasilianischen Arbeiterinnen bekannt geworden. Seinen Ausgangspunkt nimmt er bei der Enthumanisierung von Menschen durch ihre grundsätzliche Unterteilung in Unterdrücker, zum Beispiel politische und militärische Eliten, Landbesitzerinnen und Unterdrückte, die Arbeiterinnen oder die Landarbeiterinnen. Diese Dualität und die damit einhergehenden Entfremdungstendenzen, wir kommen darauf auch bei Rosa zurück, aufzubrechen, ist das Ziel von Freires Ansatz. In seinem Hauptwerk Pädagogik der Unterdrückten skizziert er die Notwendigkeit einer Bildungsarbeit, die den Bewusstwerdungsprozess über die kollektiven Unterdrückungsmechanismen einerseits
und die Emanzipation der Lernenden von diesen Unterdrückungsmechanismen durch die aktive politische Arbeit andererseits in den Mittelpunkt stellt. Seine befreiende Pädagogik hat dabei 2 Stufen. Auf der ersten Stufe enthüllen die Unterdrückten die Welt der Unterdrückung, ich zitiere, und widmen sich ihrer Veränderung durch die Praxis. Auf der zweiten Stufe, auf der die Wirklichkeit der Unterdrückung bereits verwandelt wurde, hört diese Pädagogik auf, den Unterdrückten zu gehören und wird zu einer Pädagogik aller Menschen im Prozess der Befreiung. Im Wechselspiel zwischen Reflexion und Aktion im Rahmen einer problemformulierenden Bildungsarbeit sollen Lernende dazu befähigt werden, gesellschaftliche Machtverhältnisse und Unterdrückungsmechanismen zu erkennen und zu verändern. Hier ist also die Transformation der Weltverhältnisse nicht nachgelagert, wie bei Humboldt noch, sondern in unmittelbarer Verbindung mit der Transformation der Selbstverhältnisse zu sehen. Zentral für eine problemformulierende Bildungsarbeit ist dabei ein dialogisch fragendes Vorgehen zwischen Lehrenden und Lernenden, das mit der klassischen Vermittlung von Inhalten durch Lehrende als Expertinnen radikal bricht. Ich zitiere noch einmal Freire: Befreiende Erziehungsarbeit besteht in Aktionen der Erkenntnis, nicht in der Übermittlung von Informationen. Der Lehrer ist nicht länger bloß der lehrt, sondern einer, der selbst im Dialog mit den Schülern belehrt wird, die ihrerseits, während sie belehrt werden, auch lehren. Dieses dialogische Vorgehen ermöglicht erst ein transformatives Lernen im Sinne einer Emanzipation, sowohl auf individueller als auch auf kollektiver Ebene. Zentral dabei ist auch die Vielfalt von existierenden Wissensformen, auch jenseits eines systematisch angeordneten Wissenskanons in den Universitäten oder auch in den Curricula der Schulen anzuerkennen. Beispielsweise das lokale Wissen von indigenen Gruppen oder das Erfahrungs- und Transformationswissen von Transition Town Initiativen oder Initiativen für die sozial-ökologische Transformation. Die konkrete Lernumgebung rückt hier in das Zentrum des Interesses, denn die Veränderbarkeit von Bildungseinrichtungen durch die Lernenden selbst wurde im Sinne eines demokratischen Ideals ja nicht nur bei Dewey bereits angepriesen, sondern stellt auch in diesem Whole Institution Approach, in dieser Transformation der ganzheitlichen Lern- und Lehrumgebungen des Weltaktionsprogramms eine ganz wichtige Säule einer transformativen Pädagogik dar. Die Transformation der Weltverhältnisse beginnt quasi im Klassenraum. Wenn zum Beispiel eine Lehrkraft einen vegetarischen Lebensstil nicht nur propagiert und damit letztlich einem sehr instrumentellen Bildungsverständnis folgen würde, sondern gemeinsam mit den Schülern thematisieren würde, welche grundlegende Beziehung sie zu Tieren haben und dabei ihr eigenes Verständnis zu Tieren offenlegt und verhandelbar macht. Sie sich anschließend in einen kritischen Diskurs über Massentierhaltung und die politischen Diskussionen, zum Beispiel im Kontext der Bevormundung, der politischen Diskussion im Rahmen des Veggie Days, begibt und dabei alle thematisieren können, inwiefern auch sie das als Bevormundung erleben und auch welche globalen Folgen in Ländern des Futtermittelanbaus für die Massentierhaltung die Freiheit und Bevormundung anderer Menschen und nicht nur der Tiere sich aus der Massentierhaltung ergeben. Anschließend könnte in solch einem idealtypischen Bildungssetting auch die Möglichkeit stehen, eine Umfrage aufzusetzen, die Schülerinnen in dieser Umfrage herausfinden zu lassen, wie stark die Mitschülerinnen eine vegane Menükarte im Mittagsangebot der Mensa gut finden würden und eventuell daran anschließende Initiativen zur Einführung eines solchen Angebots durch die Schülerinnen zu unterstützen. Dies stärkt nicht zuletzt auch die Selbstwirksamkeit, die in Rosas Arbeiten als zentral gesehen wird. Zusammenfassend würde ich sagen, dass die Autorinnen des transformativen Lernens davon ausgehen, dass individuelle Bedeutungsperspektiven einerseits durch biografische Erfahrungen und andererseits durch kollektive und gesellschaftlich verankerte Ideologien geprägt werden. Um transformative Lernprozesse anzustoßen, braucht es Irritationen und, wie Koller es nennt, eine Destabilisierung der Beharrungskräfte. Diese kleinen Krisen können zum Beispiel durch die Wahrnehmung sozialer Ungleichheit im Rahmen von Flüchtlingsthematiken
oder die Reflexion des Leides nichtmenschlicher Wesen provoziert werden. Anschließend werden im Rahmen kollektiver Reflexionsprozesse die individuellen Perspektiven thematisiert und einer Veränderung zugänglich gemacht. Durch konkrete politische Aktionen können neue Bedeutungsperspektiven aufgebaut und im Rahmen emanzipatorischer Projekte erprobt werden. Und dies kann nicht nur zu einer sogenannten Dekolonisierung des Imaginären führen, wie Serge Latouche das ausgedrückt hat, sondern letztlich auch zu einer Emanzipation des Individuums oder der Gesellschaft aus dem dominierenden Wachstumszwang. Damit kommen wir zu den letzten Folien und zum letzten Teil des Vortrags, der Beziehung des transformativen Lernens zur Resonanz. Die Soziologie der Weltbeziehung von Hartmut Rosa hat in diesem Kontext nämlich erstaunlich viel Anregungspotenzial für eine Bildung im Kontext sozial-ökologischer Transformation, das ich jetzt noch ausloten möchte. Während der Pädagoge Wolfgang Endres, der auch noch im Rahmen dieser Ringvorlesung zu Ihnen sprechen wird, mit Rosa die Grundzüge einer Resonanzpädagogik herausgearbeitet hat, möchte ich an dieser Stelle stärker auf diese Spannungsfelder der Transformation von Selbst- und Weltverhältnissen zu sprechen kommen und vor dem Hintergrund einer notwendigen sozial-ökologischen Transformation diskutieren, welche Anregungspotenziale das transformative Lernen und die Resonanztheorie füreinander haben und wie eine Bildung sich auch jenseits des Klassenraums gestalten lässt. Rosa eröffnet seine Soziologie der Weltbeziehung mit der Unterscheidung zweier grundlegender Modi zur Welt in Beziehung zu treten, die Welt zu erfahren und zur Welt Stellung zu nehmen. Den einen Modus beschreibt er als repulsiv, verstummt und von Entfremdungstendenzen geprägt. Hier würde sich sicherlich gut an Paulo Freire anknüpfen lassen, der diese Entfremdungstendenzen zwischen den Unterdrückern und den Unterdrückten sehr gut gezeichnet hat. Er zielt tendenziell auf die Reichweitenvergrößerung und eine instrumentelle Weltbeherrschung. Den anderen Modus zeichnet Rosa mit dem Bild eines libidinösen, vibrierenden Drahts zur Welt, der getragen wird von intrinsischen Interessen, Selbstwirksamkeitserwartungen und einer Berührbarkeit des Selbst durch die Umwelt. Eine gleichzeitige Verbundenheit mit und Offenheit für die Welt zeigt sich in dem Bild der Resonanz als rhythmisches Aufeinander einschwingen. Für Rosa ist Resonanz, ich zitiere, eine spezifische Form der Beziehung, die sich mit dem musikalischen Verständnis von Resonanz ableiten lässt. Zwei Resonanzkörper treten hier miteinander in eine Resonanzbeziehung, wobei jedes Instrument in seiner eigenen Sprache klingt und sie gleichzeitig gemeinsam anders tönen werden. Grundsätzlich beschreibt Hartmut Rosa die Resonanz als eine durch Affizierung, also durch ein Berührtwerden oder einen Einfluss auf das Individuum und eine Emotion, ein intrinsisches Interesse und Selbstwirksamkeitserwartungen, die gebildete Form der Weltbeziehung, in der sich Subjekt und Welt berühren und gleichzeitig transformieren. Resonanz ist kein Echo, sondern eine Antwortbeziehung. Sie setzt voraus, dass beide Seiten mit eigener Stimme sprechen. Und dies ist nur dort möglich, wo starke Wertungen berührt werden. Resonanz ist nach Rosa kein emotionaler Zustand, sondern ein Beziehungsmodus. Die starken Wertungen, die Rosa hier anführt, könnten in der Perspektive des transformativen Lernens als mögliche Irritationen im positiven oder auch negativen Sinne gesehen werden, die die Beharrungskräfte eines ansonsten vielleicht eher repulsiv ausgerichteten Selbstverhältnisses irritieren. Rosa beschreibt das Ziel einer resonanten Weltbeziehung mit dem Begriff der Anverwandlung. Was bedeutet, sich eine Sache, ich zitiere, so zu eigen zu machen, dass sie mir nicht nur gehört, sondern dass sie mich existenziell berührt oder tendenziell verändert. Damit sind wir zentral auch bei Bildungsprozessen angelangt. Während sich in seinem 2012er Buch zur Weltbeziehung im Zeitalter der Beschleunigung noch wenig Bezugspunkte zur Bildung finden lassen, hat seine Soziologie der Weltbeziehung von 2016 ein eigenes Kapitel zum Resonanzraum Schule, auf dem er maßgeblich auch im Interview mit Wolfgang Endres aufbaut und dem er auch eine fundierte Auseinandersetzung mit den bildungstheoretischen Grundlagen bei Humboldt vornimmt.
Der Bildungsprozess besteht für Rosa zunächst darin, dass Menschen sich zu Lebens- und Handlungssphären, die in der Schule vermittelt werden sollen, aber auch außerhalb der Schule eine Rolle spielen, Sport, Naturwissenschaften, Musik, Kunst, im Sinne von potenziellen Resonanzachsen verhalten und positionieren lernen. Anschließend thematisiert Rosa das Spannungsverhältnis der Transformation von Welt- und Selbstverhältnissen, das ich über meinen Vortrag hinweg habe versucht, deutlich zu machen. Ich zitiere: Bildung in einem resonanztheoretisch verstandenen Sinne zielt aber weder auf Selbst- noch auf Weltbildung als solche, sondern auf Weltbeziehungsbildung. Worauf es ankommt, ist nicht die individualistisch-atomistische Selbstverfeinerung, die es vielleicht noch in der Folge von Humboldt als Ideal gesehen wurde, und auch nicht die desengagierte Weltbeherrschung, sondern die Eröffnung und Etablierung von Resonanzachsen. Es geht bei Rosa also nicht um eine Priorisierung der Transformation von Selbstverhältnissen vor der Transformation von Weltverhältnissen oder umgekehrt, noch um eine Gleichzeitigkeit der beiden, wie wir sie vor allem bei Paulo Freire gefunden haben, sondern um eine Qualität der Beziehung zwischen Selbstverhältnissen und den Weltverhältnissen, eben eine Weltbeziehungsbildung, die von den physischen Voraussetzungen ebenso geprägt ist wie von den sozialen und kulturellen, institutionellen Bedingungen. Rosa beruft sich dabei explizit auch auf Humboldt, um einerseits das Berührtwerden des Subjekts durch die Welt und andererseits das transformierende Wirksamwerden des Subjekts an der Welt zu illustrieren. Der Prozess gelingender Weltaneignung wird verblüffenderweise, ich zitiere, auch von Humboldt als eine beide Seiten transformierende Anverwandlung beschrieben, deren Kernmomente auf der Seite des Subjekts die Berührung durch die Welt und die Erfahrung tätigen, wirksamen Eingreifens, mithin also von Selbstwirksamkeit sind. Und schließlich stellt dann auch Humboldt fest, dass der bildende Wechselwirkungsprozess nur dort in Gang kommt, wo beide Seiten, Material und Subjekt, in ein Widerspruch zulassendes Antwortverhältnis geraten, indem sie mit je eigener Stimme sprechen. Basierend auf seinen theoretischen Annahmen zu Resonanz nutzt Rosa das Bild eines Entfremdungs- und Resonanzdreiecks, um das Verhältnis von Schülerinnen, Lehrkräften und Stoff zu beschreiben. Unterricht gelingt nach ihm dann, wenn die Resonanzverhältnisse im gesamten Dreieck intakt sind, wenn Lernende sich vom Stoff und vom Lehrer angesprochen fühlen und umgedreht. Die Selbstwirksamkeitserwartungen der Lehrkräfte und der Schülerinnen sind dabei zentral, denn sie beeinflussen, ob sich zugetraut wird, einander zu erreichen und keine Angst davor zu haben, sich ergreifen zu lassen. Ebenso zentral ist es, ob es wechselseitig gelingen kann, intrinsisches Interesse und Begeisterungsfähigkeit zu wecken. Dafür ist eine wesentliche Grundlage Wertschätzung. Wenn beide Seiten offen genug sind, um Resonanz zuzulassen, aber autonom und geschlossen genug, um mit eigener Stimme sprechen zu können, kann eine Bildung im Sinne von Weltanverwandlung oder Weltbeziehungsbildung realisiert werden. Hierbei sind auch die Atmosphären, die Stimmungen und die Kommunikation aller Beteiligten zentral. Ein Lächeln, ein zutrauendes Nicken, ein Sehen, ein beim Namen nennen. Denn Resonanz ist eine leibliche Erfahrung. Berühren und berührt werden steht in gewisser Weise jenseits einer auf kognitive Autonomie zielenden Didaktik. Der Unterricht misslingt dagegen dort, wo Schule für Lehrkräfte und Schülerinnen zu einer Entfremdungszone wird. Die Schülerinnen und Lehrkräfte dem Stoff abwehrend oder gleichgültig gegenüberstehen, Angst, Misstrauen und Desinteresse herrscht. Wenn Lehrkräfte den Eindruck haben, die Schülerinnen nicht zu erreichen oder ins Leere zu reden und der Stoff im schlimmsten Falle für beide Seiten eher etwas ist, das beherrscht statt anverwandelt werden soll, dann bildet sich das sogenannte Entfremdungsdreiecke. Für beide Dreiecke sind die institutionellen und sozialkulturellen Rahmenbedingungen außerhalb des Klassenraums maßgeblich prägend. Und ich möchte nun im abschließenden Teil einen Vergleich beider Theorien vornehmen und darauf aufbauend Anregungen für eine Bildungsarbeit im Kontext sozialökologischer Transformation ableiten. Rosa skizziert eine Theorie der Weltbeziehung explizit auch als eine Theorie mit normativen Grundannahmen. Nadine hat es in ihrer Einleitung thematisiert. Denn es geht ihm um die Frage,
des guten Lebens in hochtechnologisierten und beschleunigten Gesellschaften. Auch die Theorien des transformativen Lernens, wie ich sie gezeichnet habe, haben eine starke normative Grundlage. Obwohl Rosa die bildungstheoretischen Grundlagen von Humboldt und auch von John Dewey wunderbar mit seiner Soziologie der Weltbeziehung verknüpft und im Resonanzraum des Klassenraums ausbuchstabiert, lassen sich seine Darstellungen durch die Perspektive des transformativen Lernens gut ergänzen, da darin erstens die Notwendigkeit einer sozialökologischen Transformation im Kontext von Bildung stärker herausgestellt wird und zweitens die Bedeutung von Mitlernenden als zentrale Personen für eine kritische Reflexion von Ideologien und die Veränderung von Bedeutungsperspektiven hervorgehoben werden. Während die transformativen Lerntheorien eine starke Prozessperspektive auf die Beschaffenheit von Lernprozessen im zwischenmenschlichen Raum mit sich bringen, richtet sich Rosas deskriptive Perspektive zunächst auf den Modus und vor allem auf die Qualität der Weltbeziehung und die gesellschaftlichen Bedingungen, die sich auf die Qualität der Weltbeziehung auswirken. Die Auslöser von transformativen Lernprozessen sind die besagten Differenzerfahrungen, die eine Emanzipation von bisherigen Bedeutungsperspektiven ermöglichen. Die Auslöser von Resonanz sind in gewisser Weise Atmosphären, Stimmungen, sozial-strukturelle, kulturelle und institutionelle Faktoren, die aber gleichzeitig in den Subjekten eine grundlegende Resonanzachse etablieren lassen, also gewissermaßen eine Resonanzdisposition mit sich bringen. Ein ganz spannender Unterschied liegt in der Rolle der Lernumgebung. Rosa nennt es der Klassenraum, der knistert oder der verstummt ist. In den transformativen Lerntheorien ist die Lernumgebung dagegen vor allem eine informelle, nonformelle Lernumgebung. Und wenn sie in der Schule stattfindet, dann ist die Schule auch ein Ort der Veränderung, ein Ort des demokratischen Lernens, wie das schon John Dewey ausgedrückt hat. Die zentralen Beziehungsebenen zwischen beiden sind auch etwas anders gelagert. Im transformativen Lernen liegt die Beziehung zwischen den gemeinsamen Lernenden stark im Fokus. Es geht in diesem hierarchiefreien Raum des Diskurses vor allem um eine Beziehung zwischen Lernenden auf der einen Seite und zwischen Lehrenden und Lernenden auf der anderen Seite, wobei hier ganz klar gesagt wird, dass Lehrende mehr die Coaches und die Begleiter von Lernprozessen sind und die nicht nur Expertinnenmeinungen vertreten, sondern zu denen auch Widerstand geleistet werden darf. In Rosas Resonanzdreieck dagegen steht ganz zentral der Stoff, der Lehrer und der Schüler im Verhältnis. Lehrenden sind diejenigen, die die Fackeln entzünden und nicht die Fässer füllen. Rosa diskutiert hier einen demokratisch-deliberativen Autopaternalismus, bei dem Lehrkräfte Vorschläge machen und die Schülerinnen ihnen vertrauend folgen. Er befürwortet solch ein sehr autoritäres Verhältnis der Lehrkraft nicht, sagt auch, dass Widerspruch gegen die Lehrkraft möglich sein kann, denkt aber, dass gleichzeitig diese Qualität von Lernende leiten ein wesentlicher Moment auch von Resonanzerfahrung im Klassenraum sein soll. Bezüglich der Selbstwirksamkeitserwartung ist es in beiden Perspektiven sehr zentral. Im transformativen Lernen vor allem am Ende in der Implementierung neuer Bedeutungsperspektiven und bei Rosa als Voraussetzung und Folge von Resonanzerfahrung. Und ich glaube, die stärkste Bereicherung der transformativen Lernperspektive durch Rosa kann im Kontext von Emotionen erfolgen. Denn das thematisiert Rosa ganz intensiv, egal ob es positive oder negative Emotionen sind, Trauer oder Freude, die Resonanzerfahrungen auslösen. Bei den transformativen Lerntheoretikern spielen Emotionen eher eine untergeordnete Rolle. Was lässt sich jetzt in Bezug auf eine, und das ist die letzte Folie, Bildung im Kontext von sozialökologischer Transformation und Resonanz von beiden Theorieperspektiven lernen? Es geht um eine gesteigerte Reflexionsfähigkeit in Bezug auf eigene Brillen. Und mit Rosa würde ich nun ergänzen, dass es nicht nur um die kognitive Reflexion individueller und kollektiver Brillen geht, sondern auch um die Erfahrung von emotional getragenen oder verankerten Resonanzachsen, gewissermaßen der Resonanzboden für ein Wirken in der Welt voller Komplexität, Widersprüche und Entfremdungstendenzen.
Eine Didaktik, die solch komplexe Prozesse ermöglichen will, kann an einem problembasierten Lernen ansetzen. Denn die Bearbeitung komplexer Probleme durch Gruppen von Lernenden bietet einerseits einen konkreten Erfahrungsraum, der für Reflexionsmomente genutzt werden kann, und andererseits trägt sie zu einer Stärkung der Handlungsfähigkeit von Lernenden bei. In Bezug zu einer Bildung im Kontext von Degrowth hieße dies beispielsweise, dass kooperative Modelle der Gesellschaftsorganisation, wie sie beispielsweise in der Commons-Bewegung oder der Gemeinwohlökonomie schon aktiv gelebt werden, durch problemorientierte Lerngelegenheiten erfahrbar gemacht werden, untersucht werden, kritisch reflektiert oder analysiert werden sollen. Diese Projekte sollen jedoch nicht nur auf inhaltliche Themenstellungen in der Degrowth-Debatte eingehen können, sondern diese Themen explizit in historische, wissenschaftliche und politische Debatten einbetten. Es bedarf, wie Freire es genannt hat, ein Wechselspiel zwischen Aktion und Reflexion, bei dem Probleme von den Lernenden auch selbst ausgesucht werden können. Wenn es in transformativen Lernprozessen gelingt, die Bewusstheit über soziale Ungerechtigkeit zu fördern, und jetzt würde ich mit Rosa ergänzen, durch Lernende, durch die Zustände der Welt sich wirklich berühren zu lassen und gleichzeitig eine grundsätzliche Befähigung für gesellschaftliche und politische Aushandlungsprozesse gestärkt werden können Lernende von sich aus die Motivation und mit Rosa das intrinsische Interesse entwickeln, zu einem sozialen Wandel beizutragen, ohne dass Lernprozesse dazu instrumentalisiert werden müssen. Der Glaube an eine gestaltbare Zukunft und daran, durch die eigene Selbstwirksamkeit Teil dieses Gestaltungsprozesses sein zu können, ist hier ein wichtiges Prinzip im Kontext einer Bildung der sozialökologischen Transformation. Es bedarf aber nicht nur konkreter problemorientierter Settings, sondern auch intensiver Reflexionsphasen. Und ich glaube, das ist das, was in pädagogischen Kontexten häufig zu kurz kommt. Denn gerade die entschleunigten und ergebnisoffenen Resonanzräume können Impulse zur Ideologiekritik, neuen Konsummustern und Lebensstilen offen setzen und in Gang setzen. Es geht auch um eine Diskussion über hegemoniale Muster aktueller Geschichtsschreibung und damit die Historizität aktueller Ungerechtigkeitszustände stärker in den Blick zu nehmen. Da davon ausgegangen werden kann, dass diese Auseinandersetzung mit den eigenen Brillen nicht nur zu kognitiven Dissonanzen führt, sondern auch emotional aufrührend ist, schließlich berührt es auch das Privileg, in einer globalen Elite aufgewachsen zu sein, sollten Lernbegleiterinnen hier sensibel auf mögliche emotionale Reaktionen der Lernenden eingehen und gegebenenfalls auch extra geschult werden. Eine Schulung in Resonanz wäre hier eine wunderbare Ergänzung von transformativen Lernprozessen, denn gerade die Resonanz für solche problembegleitenden und Reflexionsphasen kann ein entscheidender Baustein sein, der die transformativen Lerntheorien bereichert. Nicht zuletzt sollte die Rolle der Lehrenden thematisiert werden, die weniger im Sinne einer instrumentellen Bildung für nachhaltige Entwicklung das richtige oder moralisch gute Wissen bereitstellen, sondern in einen dialogischen Austausch mit Lernenden treten, um kritische Aushandlungsprozesse zu stimulieren und auch subtile Ideologien aufzudecken. Die Beziehung zwischen Lehrenden und Lernenden kann dabei selbst als Lernanlass genutzt werden, beispielsweise insofern gefragt werden kann, ob sich auch darin Machtverhältnisse konstituieren und wie die auf den Lernprozess wirken, ob tatsächlich Kritik im Lehr-Lernsetting angebracht ist und wo die Hierarchien einer wirklichen Emanzipation einem Dialog auf Augenhöhe aller Beteiligten tendenziell entgegenstehen. Und nicht zuletzt, diese Beziehungsebene zwischen Lehrenden und Lernenden kann auch eine Bildung im Sinne der Bildung zum Widerstand ausprobieren lassen. Denn wenn Lernende reflektieren können, dass sie eigene ideologiekritische Perspektiven im Lehr-Lernsetting formulieren dürfen, dann sind sie bereit für eine politische Auseinandersetzung auch außerhalb des sicheren Klassenraums. Ein letzter Punkt betrifft die Reflexion der Rolle von Bildungsorganisationen in der Reproduktion von mentalen Infrastrukturen.
Wie haben Lernende denn die institutionellen Vorerfahrungen in Bildungsorganisationen hinsichtlich der Leistungslogik oder des Konkurrenzdruckes erlebt? Wie werden sie geprägt? Rosa setzt sich intensiv mit Kompetenz und der Kultur von Entfremdung im Klassenraum auseinander. Haben die Lernenden Bildungseinrichtungen tatsächlich als einen ersten Ort demokratischen Lernens erfahren oder als erster Ort der Reproduktion von Ungleichheiten? Die intensiven Reflexionsphasen können hier an der Stelle nicht nur den heimlichen Lehrplan aufdecken und thematisieren, sondern auch in den Bildungsinstitutionen der Wachstumsgesellschaft das sogenannte Imaginäre dekolonisieren lassen. Und damit bin ich gespannt auf Ihre Fragen und kritischen Punkte zur Diskussion.